Reflexivpronomen Reflexive Verben mit Sätzen Sich ausruhen Ich ruhe mich in meinem Wagen aus. Sich erholen Tom hat sich nie erholt. Sich erkälten Ich erkälte mich leicht. Sich fühlen Ich fühle mich jung. Sich sehnen nach Wir sehnen uns nach der Anerkennung. Sich schämen Ich schäme mich schrecklich. Sich sorgen um Ich sorge mich zu sehr. Sich anfreunden Die beiden freundeten sich schnell an. Sich kümmern um Ich kümmere mich um meine kranke Mutter. Sich streiten Mary streitet sich mit ihrer Freundin. Sich verabreden Wir haben uns für morgen Nachmittag verabredet. Sich verhalten Julia hat sich mir gegenüber immer sehr anständig verhalten. Sich verstehen Sich verstehen Sie werden sich prima verstehen. Sich vertragen Eure und unsere Kinder vertragen sich gut. Sich einigen Sich einigen auf Wir müssen uns einigen Sich entscheiden für gegen Er hat sich gegen das Autofahren entschieden. Sich irren Sich irren Ich habe mich geirrt Sich bewerben Ich werde mich bewerben Ich werde mich bewerben Sich eignen für zu Er eignet sich nicht zum Lehrer. Sich bedanken bei Warum bedankst du dich bei mir? Sich beklagen Tom beklagte sich wegen des Gestankes. Sich beschweren Die Lehrerin hat sich über die Schüler beschwert. Sich erkundigen Ich erkundige mich Sich weigern Peter hat sich geweigert, mir zu helfen. Sich befinden Sich befinden Wo befinden sie sich? Sich ereignen Wann ereignet es sich? Ich bin Ich bin Ich bin Ich bin Untertitelung des ZDF, 2020